ein blick von richard demel nie werd ich diesen dunklen blick vergessen der so trüb und klar voll sehnsucht war dann wandte sich ihr augenpaar zum fenster hohl klang das getick des regens mein freund du sprachst sehr klug und fein von wissenschaft doch durch das grau des zimmers flimmerte das blau des papageien der auf dem brusttuch deiner frau still kletterte es war so schön so zärtlich lag im seidenen zittergelb an ihr sein blau doch du erklärtest mir daß manches tier am menschen ein geschlecht nur mag mann oder weib da war's da sah sie vom genick des vogels auf und dann ins feld so unverstellt mein freund in diesem einen blick lag eine unentdeckte welt für dich